Frage des Tages Was ist dein Lieblings-Poker-Ausdruck? Mein Lieblings-Poker-Ausdruck? Easy. I always like Snapcard. All-in. All-in. Race. Things are snappy. Ich hab keinen. Mittlerweile mein Lieblings-Ausdruck. All-in. All-in. Weil ich früher immer All-in-Johnny hieß. Poker-Ausdruck? The Nuts. Oh Gott. Definitely the Nuts. Nahe. Ernsthaft. Nice hand. One time. Who's truddled? Favorite Poker-Phrase. Fold? Nein, keine Ahnung. All-in. Thank you very much. You're welcome.